Der braune Sumpf In ihren Reden und Buchseiten Worte wie zu Hitlers Zeiten Rhetorik und Inhalt verstörend gleich Entsetzen färbt mein Antlitz bleich Wenn ich höre, wie PolitikerInnen unter anderem sagen Andere Parteien müsse man jagen Eine Krankheit sei die Homosexualität Und eine Frage der Herkunft die Kriminalität Und ich schaue auf die Zahlen Die Prognosen für die Wahlen Hoffend, dass Vernunft uns rette Doch der braune Sumpf läuft über Wie ne verstopfte Toilette Die Schlagworte provokant gewählt Darauf wird beim Stimmenfang gezählt Statements, die man nicht vergisst Nach denen jede Vielfalt schädlich ist Und das Land gesäubert gehört Von allem, was sie einfach stört Es sind Menschen, über die sie sprechen Und keine ethischen Verbrechen Und ich schaue auf die Zahlen Die Prognosen für die Wahlen Verneinend, dass ich Hoffnung hätte Denn der braune Sumpf läuft über Wie ne verstopfte Toilette Erinnert dies wenige nur An eine vergangene Diktatur Dieses Grenzenverseuchte Im Handeln und Denken Lassen wir uns in diesem Sumpf versenken Und ich schaue auf die Zahlen Und ich schaue auf die Zahlen Und ich schaue auf die Zahlen